Ciao Leute und da willkommen auf dem Kanal Dick Money Tutorials. Ja, ihr seht vielleicht, wir sind Black Ops 2 Zombie Mode. Die Rise sind wir da, wie ihr da seht. Können wir da Black Ops 2 Zombie Mode. Black Ops 2 Zombie Mode. Gehen wir da, nein, da Local, lokal. Und dann da. Ah. Die Rise. Es gibt eine Komplikation. Der Schmied ist wieder mal da. Er ist gerade, ja. Grüezi wohl. Ja, er ist gerade da. Vielleicht hören wir nicht so gut, aber ist auch nicht gerade weiter schlimm. Nein, wie wir sehen, ja, dann starten wir mal auf leicht. Mal schauen, wie weit ich komme. Könnte schnell vorbeigehen, dann mal vielleicht Zeit. Wir sehen sie und ich hoffe, es stimmt alles. Ich würde sagen, schöner Peace. Wieso habe ich schöner gesagt? Egal, aber das hat gar nichts zu tun. Und ja, ich bin jetzt ruhig, ich erzähle doch, ja, nicht erzählen. Schau in der Film an. Schön an. Wie konntest du? Was? Was meinst du mit die Kluft flicken? Vielleicht habe ich keine Lust. Ha? Schon mal daran gedacht? Niemand darf vom Fleisch erfahren, was ich getan habe. Sie töten mich doch sofort. Nein, nein! Blut fließt. Du Schwachkopf! Wenn du mit deinen eingebildeten Freunden sprechen willst? Könntest du warten, bis du in einer zombiefreien Zone bist? Sofort! Komm schon, komm schon! Schmied ein bisschen Hürschli. Tut mir leid. No problem. Eisen. Was meinst du? Ist er, wenn man schnell eins. Nein, jetzt ist es vorbei. Was redest du da, Stuhlinger? Mist, die war doch ziemlich deutlich. Akzeptiert euer Schicksal! Von vorn! Wenn ich runtergehe, dann nicht ohne. Und noch mehr kommen. Und vorbei, vorbei. Ja, jetzt fängt es dann, glaube ich, an. Mal schauen, was für ein Charakter ich bin. Ich hoffe, ich bin Frau Schmidt. Das so läuft's, man. Wenn man sie will ziehen, dann ist man sie, ja, ist so. Wenn ich Angst hätte, Wir sind jetzt da. Starten bei Level 1. Nein, ich hätte jetzt nicht. Bei Level 5 habe ich jetzt gemeint. Nein, Spaß. Was sollte ich besser mitnehmen? Die, wo Darius nicht kennen, ist so eine Map, wo man dazu gekauft hat. Glaube ich. Alter. Revolution, merci ist mit. Map Pack haben wir die. Scheiße, hat man die dazu gekriegt, so. Und ja, ist eine geile Map. Ich zocke es sehr, sehr gerne mit Kollegen zusammen. Ja, das ist, wenn ihr nicht denkt, ich nehme es jetzt mal allein auf. Wir haben es probiert zusammen, aber es, ja, vielleicht machen wir es dann noch. Nach Bock noch und nach Laune, sehen wir dann. Ich hoffe, ich verrecke jetzt nicht gerade im ersten Level. Wäre ein bisschen peinlich. Ich habe immer so eine Strategie, ja, jetzt ist Level 1 schon vorbei, toll, ja, lass mich da durch, ich mein, gehen wir den Lift runter, weil der ist chillig, dann können wir dann noch jetzt chillig zusammenbauen gehen. Und ja, von dem her ist es eigentlich angenehm noch. Bei Level 2, nein, macht man fast ins Häuschen, scheiße, Mann. Könnte nützlich sein. Nein, ich aufpassen muss ich schon. Weil es ist ein... Alt! Das meine ich, Mann, das meine ich. Muss da her, Mann, ich muss da her! Was bin ich dran? Oh. Sorry, Leute, ich muss weg. Verdammt, Mann, egal. Können wir immer noch später holen. Zum Glück habe ich den Lift geschickt. Und da war Punchline gewesen und da Doppelfeuer ist doch immer schön. Dann gehen wir jetzt gerade in den Lift und dann gehen wir rauf. Boah, wie Sport ist jetzt, Mann? Uhu! Das darf jetzt aber nicht wahr sein. Oh! Merci, gell? 12:30 ist gerade am Morgen, chillig. Hast du gesehen, wie knapp ich verreckt bin? Knapp nicht verreckt bin. Ja, haben wir Schwein gehabt. Oder ich, besser gesagt. Ja, kommt drauf an. Hey, wenn man Frau ist, haben wir einfach Glück, oder? Mit einer geilen, sexy Händchen. Sexmaschine. Genau, Sexmaschine. Und ich hoffe, ihr nehmt es mir nicht böse. Weil vielleicht der Spielsound ein bisschen zu laut ist, weil es ist nicht einfach mit dem neuen Programm, mit dem... Oder ein bisschen leise, ein bisschen leise, keine Ahnung. Ja. Es könnte sein, lieber ich habe eben, das habe ich am nicht gesagt, er hat das Game Capture HD Gerät gekauft, mit dem kann man ja PS3 aufnehmen, iPod, iPhone, alles so Zeug. Xbox natürlich, darf man nicht vergessen. Und ich werde es eigentlich für PS3, Entschuldigung, werde ich es vor allem brauchen. Weil ja, ich habe eine PS3 und ich zocke so gerne drauf, mit Kollegen auch. Und ich habe Games fast nur noch dort drauf. Und ja, das macht mir einfach Fun. Und ich bin vorne zusammen mit dem Zombie, Nordkunde noch online. Und dann lasst euch überraschen, was alles für Let's Play kommen. Was für Arten. Das seht ihr alles noch. Das seht ihr alles noch. Ist ja eine kleine Überraschung. Ja, genau. Ja, ich wohne. Jetzt holen wir gerade die Taler da oben. Da eins haben wir noch eins. Holen wir von da hinten. Okay. Da ist eine Lampe. Ja, ich würde sagen. Wie gehen wir so in pennen? Dario? Ja, Wenn wir pennen? Das eine oder das andere. Das darf jetzt aber nicht wahr sein. Ich Quick Revive habe ich vergessen zum kaufen. Jetzt muss ich es unbedingt kaufen, Mann. Easy. Ja, ich glaube jetzt mal so. 3 so, 3, 2, ja. Mal schauen, wir reden sie dann noch genug lang drüber. Ja, wenn es gut... Genau, wenn du jetzt gerade da bist, Dario, hast du gerade per Zufall ein Thema, mit dem du mit den Zuschauern willst reden, oder? Ja, genau. Ich habe mal erzählt, vielleicht habe ich es noch nicht hochgeladen, ich sehe nicht dann, dass der Schmied nicht einmal, also zu sagen, er ist am Intro dran für mich und ja, hat's eigentlich, ist eigentlich gerade dran mit einem geilen Programm eins machen, weil ich habe noch nicht, bis jetzt habe ich ja immer eins gehabt, so eine Vorschau, also natürlich haben wir können speichern und so, habe ich auch gefragt, voll. Und dann habe ich jetzt einfach mal Wunder genommen, komm, frag mal den Dario, er hat ein paar geile Videos rausgebracht, kann mal bei ihm vorbeischauen. Schau ihn! Das sollte ich besser mitnehmen. Genau. Und dann eben, er hat einfach mal etwas rumgemacht, ich immer gedacht, wie hast du das gemacht, Mann? Er hat immer gesagt, einfach mal etwas gemacht. Ich bin eher ein bisschen Let's Player und ich hoffe, das finden ihr auch gut an mir, dass ich ein bisschen Let's Player. Und ich habe wieder mal ein Tutorial rausgebracht mit dem Minecraft automatisch Mods draufladen. Ich kann es einem wirklich empfehlen, es ist ein verdammt geiler Mod. Verdammt geiles Programm, besser gesagt. Und na, ich bin nicht zufrieden. Und ja. Genau, ja. Und eben, und der Dario hat das gemacht für mich. Er hat für mich das fertig gebracht. Er hat den ganzen Tag. Und dann ja, sind wir so am Skype und sagt er so. Ja, ey Alter, wer hat's gelöscht? Hat er sogar so, war er traurig, so, ja, verarscht mich nicht. Und dann hat er einfach gesagt, ja, ist echt. Eben, und dann, ja, der Gescheit ist mir jetzt. Nein, kann natürlich passieren, es hat nicht gespeichert und dann hat er alles verloren. Und ja, ist schon ein bisschen Bullshit, kann man echt mal zugeben. Verstehe ich auch, den ganzen Tag Arbeit und dann das. Es ist einfach scheiße, immer, muss man zugeben. Und das sollte wirklich nicht mal am Dario möchte das antun. Ja, ist doch nett von mir. Wie lange nehmen wir jetzt schon auf? 9 Minuten immerhin. Ja, es geht natürlich ein bisschen lang, um mal die Wolfmaschine, nein, keine Wolfmaschine. Zum... nein, auch keine Sexmaschine. Zum der... Alter Schwede. Nein, so, nein, wie heißt jetzt das wieder? Dampfwald, nein, Dampfpresse. Genau, Dampfpresse, ja, ist gut. Dampfpresse. Ha? Genau, Art, ja, Dampfwald, nein, Dampfpresse. Oh, das Telefon, wie es rumwackelt, sehr schön. Da wäre Dr. Niente oder Niete, keine Ahnung. Aber eben, das gibt es ja nicht, ist ja ein Witz gewesen, würde ich jetzt behaupten, weil es ist unmöglich dort hergekommen. Und es ist ja unlogisch, der, wo es mal Wunder genommen hat. Am Anfang ist ja Noch nicht Strom eingestellt, aber frage neu, es leuchtet immer schon, ist ein bisschen unlogisch, oder? Habe ich das Gefühl. Ist ein bisschen komisch, aber ja. Nicht weiter schlimm. Ab in den Ja! Häcksler! Toll, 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 toll. Wieso ist keine Munition da? Komm mal mit Rip Train! Die, die das nicht wissen, was es ist. Es ist einfach, ja, mit den Zombies machen wir so einen Rundgang. Eine Runde und dann können sie eigentlich immer so schön im Laufen nehmen. Kommt drauf an, in welchem Rape Train könnte auch mal ein scheiß Rape Train geben. Und dort verhauen wir's. Also nett gesagt. Oder ganz normal gesagt. Wenn immer noch Inter... Dürfte es aber nicht wahr sein. Oh oh. Oh oh. Scheiße! Ja. Genau das habe ich gedacht. Da würde ich sagen. Ja, ich hätte wieder bei etwas dran gehabt, aber der Lift ist aufgegangen. Ja, das ist jetzt bis asozial gewesen. Das ist echt mies. Ja, das wäre es auch nicht gewesen. 10 Minuten, 11 Minuten haben wir circa gehabt. Nein, ist chillig, haben wir Spaß gemacht. Level 3. Ja, es geht so weit, aber ja. Schauen wir mal weiter rein, ich mache dann mal mit Kollegen Let's Play und dann sehen wir mal, was heisst hohes Level, circa so 20 ist circa so meine immer normal so. Ich würde sagen, gehen ab. Schön Leute, ist mein erstes Video mit dem Game Capture HD. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Peace. Gute Nacht.